Hallo, du! Wir sind wieder zurück in Life is Strange und wir sind dabei, den Flur hier zu knacken, das Geheimnis zu lösen, so zu sagen. Wir kommen immer wieder durch eine neue Tür durch, äh, durch eine neue Tür durch, ja, und immer wieder landen wir hier. Ich wundere, ob Rachel eine Wohnung hier hat. Ich bin Rachel. Wir müssen unsere Maske finden. Dann gucken wir mal Rachel´s Zimmer. Da, Rachel. Ganz vorne, 24. Ja, da passiert dann immer... Was? Was ist das denn? Victoria, 221. Gehen wir da mal rein. Vielleicht... Und jetzt? Wer ist jetzt dran? Hier sind alles voll Fotos. Das sind Fotos, die wir gemacht haben, oder? Alles voll hier. Wahnsinn. Was? Was passiert da denn? Das sieht ja krass aus. Irgendwie gruselig. Die sind so riesig, die Teile. Die... Die Kaninchen da. Hier ist ein Fenster. Hier war noch nie ein Fenster. Aber mehr können wir auch nicht. Wir können da jetzt nicht sehen. Kein Foto machen. Wir gehen mal einfach durch irgendeine Tür. Die Zeit ist echt kaputt. Ob wir hier jemals rauskommen? Das ist ja voll gruselig, hier so zu leben. Das muss doch alles irgendwann ein Ende haben. Irgendwie ist hier alles kaputt. So fing das alles an, ganz am Anfang. Wir erinnern uns hier nochmal. Wie sind wir dann durchgegangen? Oh. Alle gehen rückwärts? Nur wir nicht. Wieder ruf und vorwärts. Oh, das Reh. Jetzt werden die Wörter sind falsch rum hier betreten. Es sind Spiegel fett reden. Jetzt, da hinten, da ist der Leuchtturm. Don't try to hide, Max. Get over here. Let me capture you. Jefferson is coming after me again. You used to be so pure, so innocent. Now, you have to die. Wir müssen hier irgendwie uns durchmogeln. Please understand, Max. The only place I can be my selfie is in the darkroom. Mal gucken. Die dürfen uns von nicht kriegen. Logischerweise. After everything I did for you. Maybe I'll be safe in the Lighthouse. Maybe I'll wake up. Art is supposed to make you cry. And you will. Da komme ich nicht rüber. Na toll. Da bin ich schon gesehen worden. Stop. Max. You used to be so pure, so innocent. Now. Wir müssen einfach irgendwo hier weiter gehen. Er kommt wieder zurück. Er kommt wieder zurück. Please understand, Max. The only place I can be my selfie is in the darkroom. After everything I did for you. And you accuse me of making our sweet, naive Kate Marsh cry. Art is supposed to make you cry. And you will. Darüber müssen wir her, da müssen wir hin. Das ist der Leuchttung. Was hat sich da denn? Ich dachte, ich könnte dein Professor sein. Für Leben. Ich bin hier. Der Leuchtet mit seinen Augen. Ich muss eigentlich hier rüber. Ja, und da sieht er mich ja dann. Egal. Gehen wir weiter. Weiter, weiter, weiter. Hast gleich geschafft. Mach mal halt immer so weiter. Ich kann ja nicht schnell erlaufen. Also wird's immer wieder passieren. Ach, da hat er uns rausgeholt. Wir waren da in so einer Endlosschleife. Das ist leider nun so. Wir gehen auch viel zu langsam. Wir haben ja gar keine Chance. Ach, 4 cm so. Das schafft man nicht. Das kann man gar nicht schaffen bei der Geschwindigkeit. Weiter. Da sind die Die Schließfächer. Okay. Das ist so, dass mein Rewind-Power funktioniert hier. Ich kann es, wenn ich mich bemerkbar bin. Ja, schon, wir können zurückfetzen, aber... Um stille Tast, um schneller zu laufen. Versuche ich ja die ganze Zeit. Es ging ja nicht. Ach, jetzt geht's. Max, woher bist du? Max, komm raus, um zu spielen. Komm raus, um zu spielen. Krass, die Zeit ist echt kaputt. Es ist keiner da. Da geht's nicht weiter. Wenn du meine Rewindungen hast, Max. Geh in den Auto. Ich werde dich für einen Rennen. Geh in den Auto. Oh, oh, wir sind stehen geblieben. Da kommt einer. Schnell, hier rüber. Wir müssen immer so weit spulen, geh. Aber zumindest bin ich ehrlich. Du benutzt nur deine Macht, um zu leben zu leben. Und zu leben zu leben. Und zu leben zu leben. Das geht nicht. So. Was ist da hinten? Eine Flasche. Alle leuchten hierher. Ich furchte, das ist einfach zu leicht. Also, zu schwierig hier durch. Es wäre zu einfach. Sagen wir mal so. Hab ich die Flasche? Oh nein. Botteln. Das könnte hell sein. Da waren wir direkt neben ihm. Ich wollte hier vorbeigehen. Das ging nicht. Das hat uns wieder zurückgeworfen. Es war brutal. Aber natürlich sehe ich, was sie jetzt spricht. Ich brauche die Flasche da. Wahrscheinlich. Wir gehen mal hier lang. Das geht da einfach nicht weiter. Wenn du ein paar von meinen Drücken fährst, vielleicht wäre du... Max. Max! Max! Ich möchte meine Gifte mit dir sharen. Ich will mir die Flaschen da nicht holen. Da ist aber einer. Die könnten wir uns holen. Well, diese sind nicht zu schwer zu finden. Ich versuche zu sterben, Max. Okay, wir sind durch. Ich habe zwar jetzt keinen Bock, mich hinzusetzen, aber wir machen es einfach mal. Es schneit. Mitten im Sommer. Ja, es sind alles so Dinge, die wir hier in der Geschichte erlebt haben. Das irgendwie in einer... Wie soll man jetzt sagen? Wir erleben es nochmal. Aber in einer ganz anderen Art. Oh, ja. Die Schneekugel. Mit der wir gefangen sind. Ist das alles nur ein böser Traum? Genau, wie du hier bist der echte Künstler? Ich bin, wenn deine Mutter weg ist. Ich werde sie wissen, dass ich das. Hallo? Hallo? Hey, honey. Ich habe eine fantastische Beobachtung mit Chloe und Max. Wir werden alle arbeiten bei den Two Winds. Was? Oh, ich wusste nicht, dass du gehst hast. Natürlich, ich komme dich zu holen. Jetzt habe ich eine Chance für einen Mocha. Ich werde da bald. Ich liebe dich. Excuse mich, meine Damen und Herren. Ich muss mich zu retten, die Yonder Queen zu retten. Sie hat nicht so viele Künstler. Ich habe eine leute Gruppe, um uns zu retten. Du bist ein ridikulöser. Spiel gut, versuch nicht zu viel von dem Haus zu zerstören und keine Chloe- und Max-Wine zu spüren. Vergiss nicht zu erwähnen, dass du mich hast sterben lassen. Was? Ja, das sind... Dad! Wie lange wird dieses Schmerz weitergehen? Ich denke, du wärst perfekt für meine neue Fotoserie auf Retro Grunge. Du hast die gleichen Qualitäten, die ich in Rachel Amber liebte. Aber nicht Max. Max ist ein fucking Kind. Oh, Christ. Ich weiß. Und sie never shuts up. Ich bin so über die Hipster-Bullshit. Ich denke, jeder bei Blackwell ist über Max. Ich denke, wir wollen das. Ja, Warren! Ich dachte mach dich über Max. Nicht nachdem sie mich saß. Sie hat ihren Breath und keine Wärmung. Ich höre das. Ich bin nicht interessiert, aber du bist ziemlich süß. Ich bin nicht interessiert, aber ich bin nicht interessiert. Also, lass uns die Bewegung. Gott, du bist eine Sexy-Bich. Warum bist du Max, oder? Bordem. Plus, sie ist wie meine persönliche Puppette. Ich höre das. Du willst ein Party? Ich habe eine Drogstor in meinem Zimmer. Oh, Scheiße. Schau mal Max, auf uns spiegel. Schau mal auf uns. Schau mal eine Bildung, Scheiße. Oder schau mal eine Selfie. Schau mal, das ist wie du ein Bewegungsgericht hast, Max. Keine Mischung für dich, Schocka-Brah. Verdammt, Viktoria. Du bist eine wirkliche Frau, nicht eine kleine Frau wie Max. Ich liebe deine Tats, Chloe. Du bist so heiß. Ich kann nicht glauben, dass es uns sehr lange dauert. Ich bin so groß. Ich bin so groß. Warum bekommst du Rewind-Puhrer? Du hast nicht mehr, wie sie benutzen. Rachel ist tot und du bist noch lebend. Das Leben ist so nicht so fair. Ich wünsche dir, dass du nicht zurückgefahren haben würdest du zu Arkadia Bay zurückgekommen. Du bist der realer Sturm. Ich bin so dankbar, wenn das der letzte Digi-Code ist. Wo haben wir denn hier... finden wir irgendwo kurz? Wir haben hier wieder eine Zahl. Sehe ich, dass die so ein bisschen... Nee. Die sehen alle gleich aus. Ach, das ist so ein Ding ist das. Wenn alle drei aufleuchten, dann habe ich den Code gefunden. Nee, auch nicht. Hm, keine Ahnung. Schwierig. Ähm, eine vierstellige Zahl? Was? Sehr witzig. Das ist ja gar nicht, da brauche ich ja mein Leben lang. Manches ist umkreist. Ist markiert. Unterstrichen. Aha, sehr witzig. Ähm. So geht das nicht. Wenn ich einfach hier mal drauf gehe, wieder zurück. Verschwinden dann mal Zahlen? Nee. 9 4 3 3, nehmen wir das mal. Das ist ja wohl ein Witz. 9 4 3 3... 9 4 3 3... 9 4... ... ... 3... ... 3... Klappt natürlich nicht, also... ach nö ab? was soll das bedeuten? gar nichts gewollt ja ewig warte mal spiegel ah f die 0 3 11 da hab ich gar nicht drauf geachtet 3 11 ne? müsste das ja sein genau das ist gar nicht so schwer manchmal die bewegen sich alle gar nicht die bewegen sich alle gar nicht die bewegen sich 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 weil der andere nicht die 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 Fasten your seatbelt. Ich weiß, es war dein Geburtstag letzte Woche. Das war mein Vater. Ich will, dass du es. Ja, natürlich ist es cool. Danke. Diese Kamera ist so süß. Jetzt haben wir die Muschie-Sit aus dem Weg... Ich fühle mich als Stage Diving. Los geht's in diesem Ort! Ja, ja, ich bin fucking insane in der Bühne. Los geht's! Shake das Boney White Ass! Oder take meine Bildung mit der neuen Kamera. This song fucking rules. Can't dance, hippie? Komm schon! Rock out, girl! Yo, turn it off! Turn it off! You need to hide, now. My stepdad will kill me if he finds you here. You were here today, Max. You saved me. I'm still tripping on that. Seeing you after all these years feels like... Destiny. If this is Destiny, I hope we can find Rachel. I miss her, Max. What the hell is this? Snowflakes? Or a storm is coming. Max. Start from the beginning. Tell me everything. Let's talk about your super power. Epic! I pledge allegiance to Max and the power for which she stands. You can rewind time, Max. That's fucking insane. We have to play. You need a sidekick to guide you. Okay, girl wonder. Show me the way to Chloe's gate. Welcome to American Rust. My home away from hell. Raw and rough. It suits you. Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back and she's also super-sized. I don't feel so super. Max, here. Let me help you find a place to chill. You freaked me out there. Do you feel any better now? You saved me again. Crazy. Now we're totally bonded for life. Since you're the mysterious superhero, I'll be your faithful chauffeur and companion. My powers might not last, Chloe. That's okay. We will. Forever. I'm so glad you're my partner in crime. As long as you're my partner in time. I might get on the other side of that door before you, Lupin. The race is on. See you soon. Welcome to my domain. You are magic. I have no clue how the hell you got in there, but you did it, sister. Well, we'll experience everything here again. Things that we changed, always where we got caught. Max, you better come check out these files. It's not a drawing. Look. Rachel in the dark room. Rachel in the dark room. Over and over. That's it. No, you are not taking the cozy chair. Max, do your powers include mind reading? Or did you just rewind because I tried to steal the chair? Shit, I'm confused. It's the powers of best friendship. I know how you roll. Cowabunga! Why, look. An otter in my water. Your power is changing everything, Max. Especially you. I can already tell. You're not so chicken shit anymore. Thanks, girlfriend. And you make me feel like I have a reason for still being in Arcadia. Let's call it a draw. I'm going to freeze my ass off when I get out. You look cute with your hair soaked in chemicals. Hide! Hide! You can't go back to your dorm now. You're a Blackwell fugitive. Crash at my place tonight. Yeah, we are gone. From the... From the... From the... That was the day later. No. We left a skid mark on Blackwell last night. Wish we could just hang out all morning like we used to. Maybe we should get up. I have to get back to Blackwell soon. I double dare you. Kiss me now. Sorry. Not that easy. Oh, like I am? Just admit that you already macked on me, then used your rewind. Now I can text Warren that you're saving yourself all for him. You're such a dork. Oh, we could cruise everywhere in this bad boy. Can you see us heading down the coast of Big Sur and beyond? I know. Just daydreaming. That makes me ill that Rachel posed like this for Frank. I wrote him love letters. I can't believe she was banging Frank. Rachel straight up lied to my face. Why didn't she say anything? Because she knew how you would react. And she wasn't much of a friend, huh? Just another person who shits all over me. Why does everybody in my life let me down? My dad gets killed. You bail on me for years. My mother gloms on a step fucker. Now Rachel betrays me. Not until I see it first. You know the rules, dad. Dude, I am so lucky that my father is cool. Max, you are being so fucking strange. You feel okay? Chloe, I am awesome. We are awesome. It's weird hanging out with you again. I know. I'm glad we are, though. Look, the worst thing you can do is treat me like a baby. I still want to laugh and talk shit with my best friend. Can we stop? This is seriously the best view of the sunset. What do photographers call that? The golden hour. Oh, awesome picture. We look so badass in our pirate gear. We should have taken over Arcadia Bay when we had the chance. You're5RB28 Listen, Max. My respiratory system is failing. And- Ah, and it's only getting worse. I've heard that doctors talking about it when they thought I was zonked out. So, I know I'm just putting off the inevitable while my parents suffer along, and I will too. This isn't how I want things to end. What? What are you saying? I'm saying that being with you again has been so special. I just wanted to feel like when we were kids running around Arcadia Bay and everything was possible, and you made me feel that way today. I want this time with you to be my last memory. Do you understand? Chloe, you're back. I'm just... I'm just... I'm so glad you're here. You sound high, but thanks for the morning grope. Since we were up all night playing CSI Arcadia Bay, I was still spaced out here trying to put all this info together. Kate wasn't the first. All those binders are filled with other victims. Victoria has to be next. Nathan must be planning to dose her tonight at the Vortex Club party. Rachel. This can't be real. These are all... these are all post shots, right? Right? The junkyard. Max, we have to find that spot now. Then we can see what he did. There's no way she's dead. No way she posed for those pictures, Max. I know it. Please. Let's go. Rachel. Rachel. No, Rachel. No, no. Please, not her. Chloe. Rachel, why? I'm sorry, Chloe. I'm so sorry. I loved her so much. How can she be dead? What kind of world does this? Who does this? Come on, Max. We're almost there. We're almost there. Please, wake up. Wake up. Wake up. Max, come on now. Okay, I would say we're going to do a cut, right? Max, can you hear me? Please, say something, Chloe. Or not? I, I must have passed out. Thank God. Don't you ever do that again, okay? I swear. But that nightmare was so real. It was so horrible. This is a storm. I caused this. I caused all of this. I changed faith and destiny so much that I actually did alter the course of everything. And all I really created was just death and destruction. Fuck all that, okay? You were given a power. You didn't ask for it. And you saved me. Which had to happen. All of this did. Except for what happened to Rachel. But without your power, we wouldn't have found her. Okay, so you're not the goddamn time master, but you're Maxine Caulfield. Maxine Caulfield. And you're amazing. Max, this is the only way. I feel like I took the shot a thousand years ago You You could use that photo To change everything Right back to when you took that picture All that would take Is for me to To Fuck that No, no way You are my number one priority now You are all that matters to me I know You proved that over and over again Even though I don't deserve it I'm so selfish Not like my mom Look what she had to give up and live through And she did She deserves so much more than to be killed by a storm In a fucking diner Even my My stepfather Deserves her alive There's so many more people in Arcadia Bay who should live Way more than me Say that I won't trade you You're not trading me Maybe you've just been delaying my real destiny Look at how many times I've almost died or actually died around you Look at what's happened in Arcadia Bay ever since you first saved me I know I've been selfish I know I've been selfish but for once I think I should accept my fate Our fate Chloe Max you finally came back to me this week and you did nothing but show me your love and friendship You made me smile and laugh like I haven't done in years Wherever I end up after this In whatever reality all those moments between us were real And they'll always be ours No matter what you choose I know you'll make the right decision Chloe I can't make this joy No Max You're the only one who can Hinterlass ein Abo Weil dann verpasst ihr auch nichts Tschö bis zum nächsten Video